Salut Pisana, ich bin da. Sind wir bei der Huguette Dreikhaus. Huguette Dreikhaus, jeder kennt sie. Jeder hat sie schon einmal gesehen. Einmal auf der Bühne, einmal auf der Straße oder im Konsum. Wir haben in der Huguette gefragt, ob sie ein paar Fotos aus ihrem Fotobuch rausholen will, von uns davon zu erzählen, von seinem Leben und was die Fotos für sie bedeuten. Huguette, bonjour. Wie geht's? Es geht, es ist noch kein Schnee, noch geht, so kann ich noch müssen. Ich hole das erste Foto raus, ich schaue nicht, was es ist. Das ist für mich eine große Freude, das Foto, das große Freude gewonnen. Die zwei, das sind meine Enkelbuben. Und der eine hat einen Elsasser Riesel gekauft, der Hund bei Wiesenburg. Und über seinem Bett hat er das Foto aufgemacht. Und das Foto, das sind meine Großeltern. Großmama noch in der Tracht und der Großvater, das sind noch die Fotos, die man gemacht hat beim Fotograf. Dann vor Zeiten ist man immer zum Fotograf gegangen, für Familienbilder machen. Jedes Mal, wenn ein Kind dazu ist gekommen und wieder ein bisschen groß ist geworden, ist man zum Fotograf. Und der Fotograf ist auch heimgekommen, für Bilder zu machen. Die haben sich noch schön angetan, wenn es eine Drüsenlandschaft im Feld oder wenn es ein Fest geht, er ist auf alle Feste gekommen. Und das ist so ein Foto, wie man sieht, dass meine Kinder noch an der ganzen Familie hängen, dass sie noch an einem Baum sind, nicht am Stammbaum, und dass, wenn der Stammbaum ludelt, dass sie noch mitludeln. Das nächste Foto aus dem schönen Bilderbuch. Also das sind schöne Zeiten, für mich schöne Zeiten, denn es ist ein Foto, wie gemacht ist, war im Flieger. Und ich habe so meine Fliegerjahre gehabt. Mein Mann ist gestorben 2004. Und dann bin ich daheim gewesen und habe jeder dasselbe gemacht, alle dasselbe. Und dann hat meine Tochter gesagt, jetzt langt's, jetzt fahrst du mal in die Ferien. Und dann hat sie gesagt, der Papa hat doch immer auf den Marok gewählt mit ein halben Jahren. Jetzt fahrst du Flieger. Hast du erst einmal den Flieger genommen? Nein, ich habe den Flieger. Mit meinem Mann sind wir viel gereist. Wir sind alle in Seeland, er ist immer gern gereist und es ist schon gut so, dann hat er wenigstens selbst geht von seinem kurzen Leben, nicht? Und dann bin ich als Obergeburt im Flieger gewesen, immer in den Marok. Und das haben wir jetzt nur Bekanntschaften gemacht. Und das ist auch schön im Flieger, dass man Bekanntschaften macht. Und ich habe auch darauf gedrungen, Bekanntschaften zu machen im Flieger, so wie im Zug. Dann ich bin auch 3 Jahre lang ins Lothringen gefahren, für zu unterrichten. Ich bin Prof d'Allemand gewesen und habe die erste Stelle im Lothringen gehabt. Da bin ich alle da im Zug gewesen, für Ringere. Und im Flieger habe ich also darauf gedrungen, für Leute zu kennen. Die wie neben mir sind gewesen, habe ich gesagt, ich weiß, mit wem das ich lebe, ich will euch wissen, mit wem das ich sterbe. Nicht dann, man kann ja sterben im Flieger. Aber ich gesagt, ich will jetzt nicht im Flieger sterben, ohne dass ich weiß, mit wem das ich gestorben bin. Nicht? Und dann haben wir uns geredet miteinander und haben gelacht miteinander und dann erzählt miteinander. So habe ich immer Bekanntschaften gemacht im Zug, im Flieger. Und das ist eine von den Personen, die ich euch ablehren kann, über dem Flieger. Machen wir unsere Reise wieder? Also das ist mein Lieblingsort, das ist mein Büro. Da müssen wir, wenn man auf einem Büro ist, müssen wir umzingelt sein. Nicht? Das ist alles verarbeitet. Wir müssen Computer haben. Auf meinem Computer droben ist eine Kamera, dass ich mich filmen kann. Dann der Radio ist jetzt direkt mit dem Bild. Aber sonst lasse ich Zeitungen, ich lasse die Rolle der Zeitungen für eine Chronik zu machen am Radio. Dann lasse ich sie da drauf und dann hole ich nur raus, was mir am besten gefällt. Und ich habe immer meine Katze bei mir, wie aufpasst, was passiert. Und hinter der Konfuzius, der hat Weisheiten, wie wir passen. Und ich habe mich auch angepasst. Ich mache falscher Konfuzius, nicht so wie manche falsche Bilder machen vom Maler, so mache ich falsche Zitate vom Konfuzius und das macht mir Plaisir. Und hinter, das ist eine Tafel von Marrakesch. Dann Marrakesch, das ist meine Herzstadt. Ich habe mich wirklich an die Stadt gehängt und es ist für mich ein Plaisir, wenn ich als Anne fahre, für wieder alles zu entdecken, so wie es ist. Wenn ich nicht auf Marrakesch wäre, in dem Jahr 2005, noch ein Jahr nachdem dass mein Mann gestorben ist, ich wäre versucht. Dann bei uns ist alles am Sonntag so still, so tröst mir die. Und wenn man niemanden sieht, wenn man Mütterseele allein ist, kann man versuchen. Und drüben, da sind immer Lieder, da sind überall Lieder, da sind Lieder auf der Straße, da ist Musik, du kannst erzählen mit denen, wie auf der Terrasse sind. Und es ist eine andere Stimmung und das hat mir das Leben gerettet.
Was tät der Konfuzius jetzt sagen? Der Konfuzius hat gesagt, dass es alles konfus ist. Ja. Dass man nicht mehr weiss, was machen, wie machen. Dass die Leute wir haben nur noch 60 Millionen Diktateuren in Frankreich und die sich alle äußern auf dem Facebook. Das letzte habe ich gedacht, jetzt will ich nur das Wort wachsen auf meiner Facebook geschrieben, gerade nur wachsen. Nicht mehr und nicht weniger. Ich habe nicht geschrieben, dass ich dafür bin oder dagegen bin. Sowieso, ich mache keinen Proselytismus. Ich bin dafür, dass die Leute sich selber entscheiden. Ich will nicht nur der Prophet sein, dafür oder dagegen. Habe ich nur das Wort geschrieben und darunter habe ich eben 400 Kommentare gegeben. Fast hat es sich vermäbelt unter sich, nicht ewig geschrieben haben. Und so sind wir so weit, dass man dort kreifieren, dass die Leute kreifieren auf dem Facebook untereinander. Warum wieder mit dem Leben von der Huguette? Ein neues Foto? Also das ist jetzt meine Wald. Das ist meine Wald, dann du hast noch meine Katzen, das sind meine Wald. Das ist, auf die kann ich zählen, die sind immer da. Wenn ich heimkomme, komme ich nicht in den Lachhus und haben sie erfreut, dass ich da bin. Und jetzt Moritz wegen sie mich. Sie wissen nicht, sie sind alle noch in der Sommerzeit. Dann sie wegen mich schon am Fähren und schon am Finnen noch kratzen sie. Aber sie sind immer da. Sie sind immer da. Und mein Wochenende, das sind Kreuzworträtsel vom Friedi, nicht wie in der Zeitung erschienen. Das mache ich gleich am Friedi. Und noch, was hinten ist, das sind Spielsachen. Und ich bin neu vernacht auf Spielsachen. Es ist ein Wald, wie wieder aufgebaut wird, wie ich gekannt habe. Aber ich habe alles das nicht gehabt. Ich habe eine Puppe bekommen, wie ich 5 Jahre alt bin. Und alle Jahre zahlt die Puppe, aber die Grand-Mère hat eine neue Kleidung gestrickt. Und da haben wir ganz schlimme Zeiten. Wir haben Revolution. Revolution in einem Wort, es schießt nicht. Die Leute, sie sind nicht mehr zufrieden. Sie sind jetzt zu lange unterdrückt worden. Jetzt langt's. Sie haben so Hunger und dann haben sie den Courage von denen, wie alles drüben, wenn sie nichts mehr zu verlieren haben. Das habe ich gewusst, dass es das gibt. Dann bei uns im Santa Mariendal ist schon mal ein Mann in der Bach Küps, in den halbgefrorenen Bach, für 2 Kühe rauszuholen, wie ihm gefallen sind. 2 Kühe vom Bauer und der hat sie rausgeholt. Wo ist 2 Tage drauf gestorben, aber ich sowieso gestorben, hat Schwindel unter dem Hals gegeben. Das ist nicht das Bild. 20 Jahre alt bin ich gewesen. Und das ist mein erster. Der ist jetzt 52. Das ist eine Freude gewesen, wirklich das Kind auf die Welt zu bringen. Ich muss jetzt verschieden. Es ist in einer Zeit gewesen, ich bin nicht geheiratet gewesen. Es ist in einer Zeit gewesen, wie das gar noch nicht angesehen war. Ich bin auf der Universität gewesen, wie ich 18 Jahre alt bin gewesen. 68, nicht, bin ich auf der ersten Jahr Universität fertig gemacht. Und alle haben geredet vom Union Libre und so. Und ich habe nur das Kind bekommen. Ich habe mich durchgesetzt. Es ist allerdings noch nicht geworden. Aber ich habe meinen Eltern gesagt, ich verdiene mein Geld, ich kann mich kümmern um mein Kind. Aber mein Mann ist ja da gewesen. Aber ich habe ja nicht gewusst, wie es kommt. Nicht. Aber es ist mir egal gewesen. Und dann habe ich meinen Mann bekommen und einen Fotograf gegeben. Für die 2 Jahre habe ich einen Fotograf mit mir bekommen. Aber für die erste habe ich einen Fotograf bekommen, für Fotos zu machen. Und er hat jetzt nicht Licht gegeben, er hat viel essen. Dann hat er Kiel, dann hat er das zu weit gebracht. Aber anderes Bild, frisches Bild, ganz neu alle oder nicht so alt? Ja, das ist noch nicht so alt. Das ist, glaube ich, vor dem Covid gewesen. In dem Geschäft, wie die Büro gemacht haben, da in Ich weiß nicht, ob der Name kennen sagen, ja, das ist Hoppla. Oberrüsbarje. Ja. Das ist der Hoppla. Voilà. Und da bin ich mit meinem Kollegen vom Radio, der ist jetzt mein Kollege seit 2013. Und ich bin jetzt am Radio seit 1986. Das ist gewonnen, das Jahr haben wir die erste Tournee gemacht mit dem Siefer. Und da sind Sendungen aufgenommen worden. Und der Siefer hat verlangt vom Radio, ob er eine Subvention kann. Und der Direktor vom Radio hat gesagt, er kann keine Subventionen geben, aber er kann eine Sendung abkaufen.
wenn er jeden Tag eine Chronik von 2 Minuten über Salz, nicht? Das ist bei jedem selber gewesen. Und er sagt, ich machst das, Jungs, eine Chronik auf Elsassisch. Wir kommen schnell ein bisschen zurück über die 7 Jahre, über die Choucrouterie, über die Tournee. Hast du besondere Erinnerungen oder besondere Anekdoten über die Jahre? Also die erste Tournee, das ist so, wir sind Kumpels gewesen, alle Dürs, nichts als Kumpels. Wir sind, wie alt sind wir gewesen? In der 30. Noch ganz in dem 68 Jahre sind, nicht, dass wir nicht viel bräuchte für glücklich zu sein und dass wir miteinander, auf Kampagne, miteinander, richtig, in enger Freundschaft. Und das hat euch geklappt. Wir haben, ich weiß noch, sind Tage, ich weiß nicht, wie im Huren, ist es so schwach wieder gewesen, ist alles zusammengerobbelt, dann haben wir alles aufgeräumt miteinander. Ich habe noch sogar meine Schuhe gehabt, wie vergangen sind. Nicht? Sie haben sich desolidarisiert, vielleicht ist der Liebe nicht so fest gewesen. Und dann sind wir Hand in Hand rumgelaufen und haben einander geholfen und haben versucht, das Beste von uns zu geben. Und das ist wirklich, für mich sind das schöne Jahre. Ich habe meine Kinder mitgenommen. Nicht? Es ist ein Familienbetrieb gewesen. Unsere Kinder sind dabei gewesen. Mein Ältester, der Marc Ganne, der ist halt schon dabei gewesen wie der Große. Meine Kleine ist 8 Jahre alt gewesen. Im Siefer-Sinne sind 7 Jahre alt gewesen, sind die Zwillinge. Im Cookie-Sinne ist 7 Jahre alt gewesen. Und der Maluf Röselehrer ist in dem Salwalter gewesen. Das sind Bäble gewesen. Sie haben einen Nunu gehabt, sie haben einen Karl gehabt, wie sie sich um sie gekümmert hat. Und der hat sie Basket morgen spielen. Und meine Junge spielt heute noch Basket. Sie ist selbst geblieben davon. Wissen Sie, dass man in den Dörfern rum ist gekommen, dann, was wichtig ist für einen Künstler, das ist, dass er an die Leute rankommt. Das ist für mich das Wichtigste, weil dann, ich spiele gern in Dörfern, dass sie an die Leute rankommt. Dann kann man vorher mit ihnen reden, hinten nur mit ihnen reden. Kann sie mich überall, dann ich bin in jedem Dorf rum, es gibt kein Dorf, wie ich nicht gewandt bin. Wie das mit dem neuen Foto? Das ist ein Foto von meinem Garten. Also ich habe gerne meinen Garten und im Winter besonders, das ist ein Winterfoto. Das habe ich das letzte Jahr aufgenommen für eine Karte zu machen. Dann, ich habe so gerne den Schnee auf meinem Garten. Ich habe noch gerne in der Landschaft. Ich bin die als die Leute, die auf der Straße sind. Aber der Schnee ist eine Verklärung. Wissen Sie, also man redet von Erklärung vom Heiland. Für mich ist der Schnee eine Verklärung von der Landschaft. Und es ist auch ein Moment vom Jahr, wie jetzt kommt, mit Schnee oder mit Weihnachten, wie ich das Gefühl habe, es kann mir nichts passieren. Es kann mir nichts passieren. Und ich habe jetzt auch festgestellt, dass in meiner Familie immer alle gestorben sind im Mai oder im August. Und also die Weihnachtszeit ist für mich eine genesene Zeit und die Schnee deckt alles zu. Nicht? Der Schnee deckt alles zu und macht alles schöner. Und da darf ich jetzt nicht drüber nachdenken. Voilà. Und dann denke ich, jetzt machst du ein bisschen Schnee auf das, was dir weh macht im Leben und dann denkst du nicht mehr dran, dann mache ich es nicht mehr. Der Cedric hat uns seine Heim gebraucht. Wo wenn wir einen Jungen hat von 20 Jahren, müssen wir darauf aufmerksam sein und müssen sich darauf gefasst machen, dass er einmal eine heimbringt. Wir müssen sich aber halt darauf gefasst machen, dass wir einmal sterben müssen und hat auch Angst beim ersten Herzinfarkt. Die hat mir fast den Herzinfarkt verschafft. Richtig gesehen habe. Das ist so eine lange. Da wie ein normaler Mensch Büchen auch will hätte hocken, hätte ich als noch Chance. Sie tanzt beim Adam Meyer in Kirwiller in der Revue. Am Matinee, en Soirée, lodelt sie mit den Sandalen über die la crudité vom troisième âge. Ein anderes Foto, schwarz und weiß. Das ist das Hochzeitsbild von meinen Eltern. Das Hochzeitsbild hat mich immer fasziniert, überhaupt so. Zusammentreffen von 2 Familien. Wie passt das? Wie funktioniert das? Es funktioniert gut, sage ich, wenn die Familien zusammenpassen. Und wenn man so richtig bedankt, wenn man eines heiratet, ist es nicht mehr eines wie zu einem Post.
Nicht immer zu den Eltern, aber wie zu einem passt. Und nun ist es bei dem auch, wenn es zu einem passt, durch das, wie ich zu dieser Generation gehöre, wie die Eltern sozial ewig gewachsen sind. Nicht? Dann mit der Studie haben wir Bauernmädchen die Chance gehabt, oder Arbeitermädchen, mein Papa ist Arbeiter gewesen, 2, 3 Stufen in die zu kommen und haben einen Advokat geheiratet oder einen Professor. Nicht? Wie kommen nur die Familien zusammen? Verstehen Sie? Das ist für mich immer ein Rätsel gewesen. Aber meine Familie, sie sind vom selben Dorf gewesen. Ich habe jetzt nicht einmal gesagt, ja, wieso hast du erst mit 20 Uhr gewusst? Hat er gesagt, ja, vorher habe ich ihn halt so gesehen. Und mein Papa hat immer so die Fußbogen gehabt. Und dann, wenn sie ihn gesehen hat, hat er gesagt, salut geschwollen, nach geht's. Und dann haben sie geheiratet. Und die Familie, die kenne ich alle. Wir sind immer zusammengekommen, dann sie haben nicht weit gewohnt. Ich habe alle meine Onkel immer getroffen, meine Tante, und auf beiden Seiten. Dann die Schwester von der Mama in Straßburg gewohnt, dann bin ich halt in der Stadt. Aber es ist für mich eine Hochzeit, es ist das Zusammenkommen von 2 Familien. Es sind nicht nur 2 Personen. Und was das mit sich bringt. Und der Jahr auf der Hochzeit von meinen Eltern ist Gian de Hove. Gian, das ist eine Cousine vom Papa. Und der Fernand, das ist der Cousin von der Mama. Und die haben nur miteinander geheiratet. Wir haben sich kennengelernt, nicht? Sind Kavalier gewann, Kavalier auf der Hochzeit. Und dann haben sie ein bisschen geschossen, nachts. Und dann haben sie auch geheiratet. Das ist mein Papa. Da ist er 94. Das ist 5 Monate, bis er gestorben ist. Und das ist mit dem 5. Urenkel. Mit dem 5. von meiner Seite. Dann ist er Großpapa bei meiner Schwester. Und das ist für mich wichtig, die Transmission. Dass die Liebe widersteht nicht und dass man die anderen in sich einschließt. Ich habe kein gutes Verhältnis mit dem Vater. Er hat mich immer als Steckfee angestellt. Er hat einmal der Mama gesagt, das ist doch nicht normal. Hat er gesagt, normale Mädchen gehen in Deugendorf in die Schule und dann gehen sie ins Spital oder gehen in eine Fabrik. Und die müssen auf Habenau für Weiterschlieren. Das ist doch nicht normal. Ein normales Mädchen, das in Deugendorf bleiben, in der Schule, das nicht mit ihnen in Habenau gehen. Hat er gesagt, weisst auf Habenau fahren die wie auf Harthausen mehr in die Schule, wie kranke Kinder sind. Die ist ja krank, man braucht sie nicht bis auf Harthausen, die kann in Habenau bleiben. Aber es ist doch wichtig, dass der Zusammenhang da ist. Vor dass wir das letzte Foto betrachten, was sagt Mama dazu? So, und sie hat gesagt, ja, das ist dein Foto. So, ich glaube, ich habe nicht mehr 100.000 Fotos. Und da haben wir die Chance, dass wir das Leben alles fort wieder lösen. Dann hängt so arisch an dem Foto, dass man Angst hat, wenn man das Foto nicht sieht, verliert man sein Leben nicht. Huguette, wir kommen jetzt auf das letzte Foto. Ja, es steht Merry Christmas, also geht es auf die Weihnacht. Ich habe gesagt, für mich ist Weihnacht eine besondere Zeit, wie man alles erwartet, wo man nicht alles bekommt, aber man erwartet es wenigstens. Und die sind alle meine Adien, nicht? Die sind aus mir entsprungen, nicht? So wie man sagt, es ist ein Rose entsprungen. Da kann man sagen, es ist ein Dreikaus entsprungen. Das sind meine Kinder und meine Kindeskinder. Kinder habe ich 3, Kindeskinder habe ich 6. Und gestern habe ich mit von meinen Angelinnen geredet und gesagt, wir sind alle Hornorm. Und sie schwor, wie der Papa gesagt hat, ich bin ein Stück Fee, ich bin ein Monster, ein Ungeheuer. Die haben alle etwas Besonderes. Aber auch viel wie ihre Mama. Das heisst, sie sind aufmerksam auf die anderen, sie kümmern sich um die anderen, sie schleppen mit, was auf dem Weg liegt und haben euch schnell das Herz gebrochen. Aber schon viel Talent, alle zusammen, alle haben ein großes Talent, aber sie haben euch das, was man sagt, das Herz dazu. Dann, wenn man ein Talent hat und hat kein Herz dazu, das ist nichts. Huguette, vor dass wir uns verabschieden, was fehlt dir heute im Elsass? Friede, dass nicht sich wenigstens nicht ganz verrissen,
dann es wird sich verrissen, weil im Grand Est sind wir Elsasser, sind wir keine Elsasser, der andere ist immer ein Tolle, der andere ist ein Arschloch. Jeder denkt, dass er die richtige Lesung hat, dass er das Richtige weiß. Und das spürt man nicht, wenn man auf den sozialen Netzen ist, man spürt man besonders, dass es keine Einheit mehr gibt. Die Einheit, die spürt man an manchen Momenten. Es ist traurig zu sagen, aber entweder wenn es etwas ganz Gutes gibt fürs Land oder etwas Trauriges. Ich finde, es ist zu viel Hass. Im Allgemeinen bekommt man immer den Kivel, den Säukivel angelegt. Merci Huguette, dass wir diesen Mittag mit dir verbracht haben. Merci. Salut Bisot.